Hallo und herzlich willkommen bei Schnarchfrei, der Praxis für zahnärztliche Schlafmedizin. Diese Videos sollen in keiner Weise das ärztliche Aufklärungsgespräch ersetzen, aber sie sollen dabei helfen, dass Sie Vorinformationen haben und so vom Termin und Ihrer Behandlung mehr profitieren können. Wenn Sie sich bei uns angemeldet haben, bekommen Sie in der Regel Fragebögen zugeschickt. Ich bitte Sie, diese Fragebögen vorher in Ruhe zu Hause auszufüllen und dann ausgefüllt zum Termin mitzubringen. Wir sind auf zahnärztliche Schlafmedizin spezialisiert. Wenn Sie schon im Schlaflabor waren oder eine ambulante nächtliche Messung zu Hause hatten, dann bringen Sie bitte den Befund mit. Das ist entweder ein Brief von Ihrem Arzt oder das sind so Ausdrucke mit Kurven und allen möglichen Zahlen. Denn daran sehen wir dann ganz gut, was Ihr Problem ist, wie ausgeprägt Ihr Schnarchen, Ihre Schlafapnoe ist, ob da eine Rückenlageabhängigkeit ist, in welchen Schlafphasen das auftritt, wie häufig die Atmung zum Stillstand kommt, wie tief der Sauerstoff fällt und so weiter. Eine ganze Reihe Angaben, die für uns wichtig sind, um die entsprechende Therapie für Sie einleiten zu können. Bringen Sie bitte mit, was Sie an diesen Befunden haben und geben Sie sie gleich bei der Rezeption ab.